So wie immer ist freitags die bevorzugte Lektüre der Staatsanzeiger. Hier ist meine Heimat, sagt da einer aus der Demo heraus. Aber das Zitat der Woche ist gut. Bei denen gibt es nur einen Gang, den Rückwärtsgang. Mit dem habe ich ja die Grünen 1980 gegründet. Aber das ist auch interessant, die Geberländer, die Dunklen unten und die Nebenländer grün oben. Das ist tatsächlich so. Berlin ist halt eine Großstadt und da lässt es sich nicht so gut wirtschaften wie auf dem Land, würde ich mal sagen. Deswegen sind die hoch verschuldet. Sachsen ist ja der Sachsensumpf, wenn man so will. Thüringen sind neue Länder, die neuen Länder. Niedersachsen verstehe ich nicht so, wobei da doch genug Leute mit vielen Flächen leben, dass die so schlecht dastehen. Das andere ist ziemlich klar. Und das auch. Die Bayern sollten eigentlich den Bundeskanzler stellen. So heißt es ja.